Der Ton von Henry Dietrich. Es ist in mir, es will heraus, ich explodiere, zerplatz bald wie ein Luftballon, möcht toben, schreien, lamentieren, an alle weißen Wände schmieren. Es muss heraus aus mir, braucht ein Ventil für diesen hellen, klaren Ton, der in mir singt und klingt und schwingt und mich durchdringt, hinaus, hinaus, damit die Welt ihn hört, den Ton, der mich so sehr betört, der in mir singt und schwingt und mich zum Klingen bringt, als wär ich einer hellen Glocke gleich. Der Ton, so herrlich rein und klar, so wunderbar, er muß hinaus in diese Welt, damit auch sie bald klingt und schwingt und singt, damit er sie bezwingt, die Welt. Der Ton, der meinem Innersten entspringt, entstand, als du mein Herz berührt mit deinem Sein, als ich dich in mir gespürt, ganz leicht, ganz zart, beschwingt. Dein Ton, er klingt und singt, hinaus in diese Welt, damit sie schwingt und singt und klingt.